Charles Baudelaire, der Feind Mein Kinderland war voll Gewittertagen, Nur selten hat die Sonne mich gestreift, Und so viel Blüten hat der Blitz zerschlagen, Dass wenig Früchte nur mein Garten reift. Nun kommt der Herbst, ich muss zur Harke greifen, Die Erde sammeln, die verwüstet schlief, In die der Regenrisse grub und streifen Und manche holde wie ein Grab so tief. Doch ob den Blumen, die erhofft mein Träumen, In dieses wild zerwühlten Ackers räumen, Die Wundernahrung wird voll Glut und Kraft? O Schmerz, die Zeit trinkt unseren Lebenssaft, Der dunkle Feind, der uns am Herzen zehrt Und sich von unserem Blute stärkt und mehrt.